Zu dir, Herr, komme ich als Gast. Du lädst mich ein an deinen Tisch. Du sorgst für mich, Gott. Du gibst mir zu essen und zu trinken. Du deckst mir den Tisch, sodass kein Mangel ist. Du gibst mir, was ich zum Leben brauche. Zu dir, Herr, komme ich als Gast. Du lädst mich ein an deinen Tisch. Du lässt mich bei dir ausruhen, Gott. Du stärkst mich und gibst mir neue Kraft. Bei dir kann ich Atem schöpfen. Bei dir finde ich Stärkung für Körper und Seele. Zu dir, Herr, komme ich als Gast. Du lädst mich ein an deinen Tisch. Bei dir kann ich mich geborgen fühlen und finde Zuflucht, wenn es nötig ist. Von deinem Tisch gehe ich gestärkt wieder fort, denn du sorgst für mich. Dank sei dir dafür. Zu dir, Herr, komme ich als Gast. Du lädst mich ein an deinen Tisch. Amen.